abhängig würde, länger nicht begabt, den dumpfen Mund zu jenem Ruf zu formen, auf den er stürzte, machtlos, alternd, arm und doch in atmend wie unfasslich weit verteilten Luft, der er das Unsichtbare vollzählig macht, auflächelnd, dass man dem so winken durfte, in so großem Umgang, so leicht gewöhnt, aufweinend vielleicht auch, wenn man bedenkt, wie es einen liebte und fort wollte, beides, immer ganz in einem.